Also doch, Lars hatte einen triftigen Grund, nach Berlin zu kommen, und der hat nichts mit seinen beiden Kindern zu tun. Plus plus Achtung Spoiler plus plus. Die Folge wird erst am 30. September im TV ausgestrahlt. Seinen Job als Arzt im Jeremias Krankenhaus macht Lars richtig gut. Lillys Vorgesetzte ist nach wie vor hin und weg von ihm. Als es um ein Charity-Event geht, das Lilly gerne veranstalten will, lehnt die Klinikleiterin ab. Doch kaum spricht Lars das Thema an, gibt sie plötzlich ihr Einverständnis. Ich finde es immer noch krass, dass die Albrecht dir so aus der Hand frisst, staunt Lilly. Lars wird plötzlich nervös. Lars fühlt sich geschmeichelt. Doch als er erfährt, dass die Klinikleiterin ein Bild von ihm auf PicShot gepostet hat, wird Lars nervös. Umgehend sucht er das Gespräch mit Albrecht und fordert sie auf, das Bild zu löschen. Ich möchte selber entscheiden, wo und in welchen Medien ich erscheine, betont Lars energisch. Die Klinikleiterin wirkt irritiert, verspricht aber, den Post sofort wieder zu löschen. Hat Lars etwa Dreck am Stecken? Lars ist untergetaucht, ein Anruf bringt Klarheit. Neuer Name, anderer Kontinent, neue Rufnummer. Ich habe langsam das Gefühl, sie wollen ihre Schulden gar nicht begleichen, poltert der Fremde am anderen Ende der Leitung. Offensichtlich ist Lars nicht einfach so nach Berlin gekommen, sondern untergetaucht. Ich brauche mehr Zeit, bittet Lars, doch sein Gesprächspartner geht darauf nicht ein. Wann sehe ich die 500.000 Euro wieder? In diesem Moment kommt Lilly ins Zimmer und Lars beendet den Anruf abrupt. Die Spendengala wird stattfinden, freut sich Lilly. Ob Lars hier eine Gelegenheit wittert, um schnell an Geld zu kommen. Déjame llorar, déjame soñar contigo. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo. Qué bonito fuera si me quisieras tan solo un poco. Qué bonito fuera si me quisieras un poco más. Por esos ojazos, tu pelo suelto, tu piel morena, tu voz melodiosa, la más hermosa, qué guapa estás. Te envidian las flores, dan tus colores por tu cantar. Déjame sentir que soy tu señor, tu amigo. Déjame volar con el pensamiento a tu dulce nido.